Der Josef vergisst, dass er d' Ururi von der Eisenbahn anhalt. Und für des werd er ihrer beim nächsten Purzeltag gscheit aufkochen. Der Joschi massiert Tina mit einer Maschin, die wo er ausprobieren muss. Des tut ihrer recht wohl und drum stöhnt s' hübsch laut. Der Pfarrer hört des und meint, sie lässt sich stopfen. Der Uschi sei preißische Tochter mag net mit der Schul zeiteln, weil sei Freundin im Zelt einen Schorsch nach dem anderen ziehen lässt. Statt derer geht aber nachher d' Uschi selber mit ihrer mit. An Rolli seine Spätzin möchten ihm bei seinem Purzeltag gscheit deblecken, aber er kommt dahinter und sagt des Festel an. Die machen des Maskererfestel trotzdem und bringen ihm mit einem Tricks dazu, dass er mittut und sich deblecken lässt. Danach kommt er drauf, dass er seinen alten Führerschein noch net umtauscht hat. Und seine Leit kriegen des mit und er geniert sich recht dafür. Sarah is an seinem ersten Hochzeitstag recht dahaut. Aber Tina und der Joschi bringen's da drüber weg. Wie s' aber nachher Gspenster sieht und meint, sei preißische Alte wäret wieder auftaucht, schicken se's zum Irrenarzt. Da protestiert s' zwar zuerscht dagegen, aber nachher meldet sie sich da bei einem an. Die Lansinger Partnergmoi in Frankreich schickt der Rosi a Haum. Die schenkt s' zuerscht an Hummerl, aber danach kriegt sie's wieder zurück, weil sie sich damit anfotografieren lassen muss. An Gregor sei preißische Stieftochter kommt für 2 Tag zu ihm. Und die hat jetzt a Gspusi mit der Tina sein Bruder, der wo jetzt a Jahr lang z Lansing bleiben möcht.